Das ist erbärmlich. Selbst am Ende der Welt bringen sich die Menschen für Macht gegenseitig um. Apropos erbärmlich. Wo ist der Admiral? Unser Kommandant ist verschwunden. Ich fürchte, er wurde mit den anderen gefangen. Keine Sorge. Wo er herkam, gibt es immer noch einen Admiral. Vielleicht ist Jinhai wirklich seinen eigenen Weg gegangen. Wenn ja, ist er jetzt der Wildnis ausgeliefert. Können wir dann diesen verfluchten Felsen verlassen? Nein, stelle einen Suchtrupp zusammen. Viele unserer treuen Gefährten wurden gefangen. Wir müssen sie vor dem Abend finden. Ich glaube, sie zu finden ist leichter, als du denkst. Ich habe die gefangenen Gefährten gesichtet, aber es sind zu viele Feinde. Jetzt ist keine Zeit für Feigheit. Wir müssen unsere Gefährten befreien, bevor sie das feindliche Lager erreichen. Bevor die das feindliche Lager erreichen. Schütter. Toll, wie mache ich das? Mit sechs Mann? Wird schwierig, oder? Der Wald ist zu dicht. Wir erreichen den Konvoi nicht rechtzeitig zum Angreifen. Scheiße, hinten rum, oder wie? Benutze einige Sprengladungen der Flotte. Versuche, ein paar der Bäume mit einer Explosion zu fällen. Was jetzt? Achso, Bäume fällen. Die Sprengladung. Läuft deine Zeit? Oh Gott. 请下命令。 出发。好的。 Interessant. Ich hätte nicht gedacht, dass das klappen würde. Wollt ihr das nicht, oder? Nähert sich. Was will der? Den Konvoi aufhalten. Und der kommt von unten, oder wie? Ah, die weg da. Könnte kompliziert werden. Einer ist schon hin. Pass auf, ich hab rausgekommen, Verstärkung. Könnte sein, oder? Aber meine Granate, oh Gott. Da, da bist du. Gib die du mir. Niki, scheiße. Da könnt ich vielleicht was kriegen. Also, geht ja genauso. 出发。 Rein damit. Komm schon, Auto. Gib Verstärkung. Kapitän! Deine Mannschaft ist im Dschungel verstreut. 什么？出发。 Beeilung! Unseren Freunden droht ein böses Schicksal bei den Indern. Kapitän, in dieser Gegend lebt eine weitere Gruppe Inder. Wir sollten ihr Vertrauen gewinnen und uns verbünden. Verbünden? 好的。 Ja, den Baum weg. Bumm, ans Werk. Oh Gott. Hört ja gar nichts aus. Die Damen, kommt dazu. Mit feindlichen Kräften kommen wir vor. 准备好了。 Chefin, bau mal. 建机工。 Vielleicht können wir's brauchen. Eine weitere Gruppe. Da ist schon mehr wieder. 请下命令。是的。 是的。 Pass auf. 好的。 Eine Sprengung. 预备就绪。 Die Sonne geht im Westen unter. Wir müssen uns beeilen. Jede Sekunde kann das Leben eines Schiffskameraden bedeuten. Die Sonne geht unter. Danke, Kapitän. Wir wollen uns dir anschließen. Diese Feinde kämpfen tapfer. Du brauchst unsere Hilfe. 出发。 Sowieso, mir muss do inti, oder? 请下命令。出发。 Sie baut immer noch. 是的，好的。 是的，好的。遵命。 Hallo Freunde, aha, do is er. 出发。是的。 Die Kriegshütte. Ist aber schlecht für mich. 攻击。开战。 Können wir die Kriegshütte abreißen? Abreißen schon, gell, aber es dauert. 预备就绪。 是的。 是的。 准备好了。 请下命令。 好的。 Machen wir die Sprengung. 是的，攻击。 Jawohl. 出发。 Geht noch was? 下命令，开战。 Gebietssprengung, was, Nick? Nein, noch nicht. 好的。 Jawohl. 是的，好的。遵命。出发。 Haben die ein Tor? Nicht, oder? 攻击。 Alter, wie weit Kräfte noch kriegen wir? Wo sind die? Bogenschütze? Die wir brauchen. 什么？ Die Dame da unten. 伐木工。 Bleibt mal Holzklopfer. Bleibt beschäftigt. 预备就绪。 2 Minuten 10. Kann knapp werden. Da hinten muss ich auch noch. 好的，开战。 请下命。攻击。 请下命令。是的。 Die Damen und Herren, alle draufhauen. 41. Und der Konvoi kommt da vorbei, oder wie? Kann das sein? Könnte sein. 是的，遵命。 Bumm, auf wieder. 好的。遵命。 Der Weg weit, nicht, oder? Schaut grad mal so weit aus. 出发。遵命。出发。 Oh, Scheiße. 遵命。出发。好的。 Haben sie ein Tor? 准备就绪。 Freund der Nacht. 遵命。 Eine Bombe. 预备就绪。 Jawohl. 遵命。 Damit wir hinten rundum kommen. 好的。 Haben wir noch 40 Sekunden. Kommen Sie näher. 开战。 Bumm, draufhalten. 攻击。是的。攻击。 Jawohl. 遵命。 Jetzt haben wir zumindest schon mehr Durchschlagskraft. Da geht's schon. 出发。 Pass auf. 出发。好的。 请下命令，开战。攻击。开战。是的。 遵命。 Der Konvoi ist in Bewegung. Lauft, Männer! Es stehen Leben auf dem Spiel. Lauft, Männer! 攻击。是的。攻击。 Wobei, ich muss da hinten. Bumm, wir marschieren durch. 出发。是的。攻击。 Ob das ein guter Plan ist, mag ich bezweifeln. 开战。攻击。开战。是的。开战。攻击。Hatte. 开山。 Bedarf. Einheiten. Den Konvoi aufhalten. Wobei, haben wir so viel Power? 军机。Schütter, 开山。 Ich glaub, wir müssen dann angreifen. Heftig. 攻击。 开山。 Schütter. 开山。 Schütter. 开山。 攻击。 准备好了。 Man könnte zwar was bauen gehen, aber es bringt mir nichts. Befürchte ich. Schütter, 攻击。 Und der Konvoi, der steht noch. Wenn ich die hab, greif ich an. Das wird sich langen. Den knall ich einfach eine Bombe rein. Dann haut die meisten eh um. Das Dorf ist in unserer Hand und die feindlichen Inder wurden vertrieben, aber es gibt noch keine Spur vom Admiral. 出发。 Hatte. Freunde, hinten rundum. Ein frontaler Angriff da draußen. Ja, Freunde, geht nicht rütteln. 出发。 Hatte. Grad die Frage, ob das gut geht. Schütter. Bei der Wert, der Typ mit der Bombe. Hallihallo. 救命！ 听命令。 准出发。 预备就绪。 听命令。 遵命。 现下命令。 出发。 Hat er noch eine Bombe? Gibt eine zweite. Jawohl. Hatte. 遵命。 Haut ab, oder wie? So bleiben. Der Gefangenenkonvoi! Angriff! Befreit unsere Freunde! Bumm. Schlag hinten dazu. Komm schon raus. Rein, oder? Dann haben wir's. Der Matrose steht auch wieder. Der Konvoi ist besiegt, aber die Arbeit noch nicht erledigt. Wir können nicht